Osterhähchen, dort im Grase, zwackel Schwäntchen und Schnuppernase. Mit den langen, braunen Ohren hast du ein Osterei verloren. Zwischen Blumen, die jetzt liegen, Osterhähchen kann nichts kriegen. Und dann noch eins. Am Bach, wo die weiten Kettchen stehen, hab ich das Osterhähchen gesehen. Es lief davon, als es nicht sah, dass es von mir erschrocken war. Plötzlich habe ich was entdeckt, was hat es wohl von den Weinen versteckt? Ein Körbchen voll Eier. Schön und fein, wie soll denn wir uns Kinder sein?